Krieg bleibt immer gleich. Zum Verkaufen, was hammer dann da herinnen? Des nemmer mit. Dann könner mer da gleich die nächsten Sachen hertun zum Verkaufen. Des, des, des. T45. Ja. Ich weiß nicht, wo wir den ausgeräumt haben. Schrott is a bissl einer da. Hammer Mods aa irgendwo? Nö. Okay, was wollt ich jetzt eigentlich? Ich hab mir grad irgendwas gedacht. Aber wart einmal, jetzt brauchen wir meine Waffen. Wir tun jetzt einmal den dabei abzeiten, den dabei abzeiten. Den könner mer dabei mitnehmen. Die Minigun lassen mer da, das Gleisgewehr lassen mer dabei da. 212, 212. Grenzenloses Potenzial. Ich test den noch einmal. Brand is immer scheiße. Blutig wär besser, glaub ich. Explosiv. Flammend. Ich nehm's einmal mit. Ein Kryolator, den hammer noch. Also nötigenfalls hammer da auch noch etwas fürs Portemonnaie, wenn wir was verkaufen wollen. Dann reiß her die 44er Muni. 5,56, die werden mer einkaufen müssen, hab ich gesehen. Ja. Okay, als Nächstes, jetzt schauen wir mal, was da nächstes gibt. Da sind wir fertig. Todeskrallen-Omelett, okay. Was es noch alles gibt. Was so ein kleiner Ausflug ins leuchtende Meer nicht alles für Wohltaten sein kann. Ich bin ein Trottel. Jetzt hab ich einen Whisky. Jetzt überleg ich nur grad, wo haben wir da im Commonwealth eine Getränkebar oder Trinkbar? Ne, ich weiß nicht. Müssen wir dann schauen. Wo ist jetzt? Jetzt schauen wir uns mal die Drogen an. Na. Oh, wir können 41 Stimpacks herstellen. Das machen wir. Bringt gute Erfahrungspunkte. Weil wie du siehst, Stahl hammer genug. Mehr wie genug. Und Antiseptikum hammer aa mehr wie genug. Und für die RadAway hammer genau 13 leuchtender Pilz. Naja. Blutblatt brauchen mer für das, okay. Was hammer denn da noch? Was hammer denn da noch? Ah! Cutting Fluid könne mer bauen. Ah, Fluid. Genau. So. Mir hammer da jetzt schon so weit alles, oder? Nur warum is unser Dirndl noch immer so schwer? Ich glaub, das erklärt alles. Aber weißt was? Ada? Das Ding gehört in ein Museum. Nein. Pip-Boy, Legende von Vault 88, okay. Lass mer da, lass mer da. Und da is aa a bissel was herinnen. Okay. Gut, dann. Machen mer schnell en kleinen Ausflug zur Railroad. Wenn mer das dann bei der Desdemona abgeben haben. Ada! Mei. Du Nuss, du. Pam braucht dich in ihrem Raum. Noch eine Stunde, dann ist meine Schicht zu Ende. Desdemona, offenbar hat Randolph B811 aus dem Commonwealth geschafft. Das ist größtenteils dein Verdienst. Du beweist mehr und mehr, wie wichtig du für die Railroad bist. Ja. Ich helfe gerne. Mein Gefühl sagt mir, dass Mr. Timms der ist, der er vorgibt zu sein. Aber Pam ist noch nicht überzeugt. Kein direkter Kontakt, bis sie Entwarnung gibt. Geh davon aus, dass du da oben beobachtet wirst. Immer. Bitte was? Sie hat... Ich bete zu Gott, dass das Institut uns nicht findet. Zumindest nicht bald. Ja, da kann ich aber nix dafür. Achte darauf, dass dir hier niemand folgt. Dann sind nämlich auch wir dran. Ja, es hat so oder so dran. Du hast ein echtes handwerkliches Talent. Danke, Meister. In einsamen Stunden hockte ich zu Hause, brütete darüber, wie ich mein Talent fördern kann. Bist du verletzt? Ist echt ein Wunder, dass du und Laurie es noch durch einen Metalldetektor schafft. Ah, das schaut nur so aus. Sei froh, dass mer keinen Mann spielen. Dann kann man nämlich der Gag mit dem Terminator und die Steineier. Grüße. Das Datenmodell zeigt eine Wahrscheinlichkeit von 93 %, dass ein weiteres DIA-Versteck auf Erkundung wartet. Ich kann es bergen. Der Standort des Verstecks wird an Ihren Pip-Boy übertragen. Unterhaltung beendet. Da war mer jetzt schon 30 Mal drinnen. Ich mein, Spiel. Na, is ja wurscht. Wir brauchen eh was für die Curie. Wir brauchen eh was für die Curie. Warte mal, Ada. Hey. Ada, meine kleine Prostataentzündung. Und ja, den hat er jetzt gebracht. Ah, Ruhe is. So, dann machen wir alles da dazu einer. Ich glaub, zum Essen haben wir am meisten dabei. Wir brauchen dringendst. Was hab ich gesagt, brauchen wir dringendst? Nur 15, ne? Technische Dokumente 4. Naja. Warte mal. Aufgepasst. Freut mich, Ihnen helfen zu können. Du brauchst eigentlich nur stehen bleiben. Die KI is nervöser wie, weiß ich net. Keine Ahnung. Also wie was? Oh, wir haben zwei, achso, sie hat uns einen geschenkt, die Desdemona. Ach, Desdemona, jetzt auf einmal hab ich dich gern. So werden wir Freund, wir zwei. Freunde, ja, ob's für Beziehung reicht, das weiß ich noch nicht. Du bist ja ärger wie Saren. Der Saren ist indoktriniert worden, du bist es schon von Geburt an. Geschlupft, runnergefallen, mit dem Kopf aufgeklatscht. Platsch. Nach Dienstschluss hole ich mir ein dick. Ja, Salisbury Steak, bla bla bla. Oh. Kinder, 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 die machen mich fertig da. In diesem Sauladen. Vielleicht geht's noch ein Level Up aus. Schauen wir mal. Kann ich dir nicht versprechen. Achtung an sämtliches Personal. Bitte denken Sie an Ihre Brüder und Schwestern unter Ihnen. Ah, Ritter. Hast du vielleicht... Ich habe technische Dokumente für dich. Und auch noch wunderbar. Hier sind die. Klar. Denk dran, durchsuche. Weg. Hast du Hunger? Bei Rationen gilt, wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Ja, ich weiß. Willkommen an Bord, Schwester. Ja, ich weiß, das galt bei Mamas Brust auch schon. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Aus. Mädchen, hast du überhaupt deine Truhe schon mal aufgemacht? Nein. Pass auf dem Flugdeck auf, wohin du trittst. Da geht es ganz schön tief runter. Aber wo ist denn jetzt da die eine mit ihre Bazillen? Da nicht, die muss dann auf der anderen Seite sein eigentlich. Ja. Habe die Ehre. Zwei in den Kopf und tot bleibt der Tropf. Bla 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 bla. Warte mal kurz. Auf Befehl von Ältester Maxson werden sämtliche Formen von Technologie konfisziert oder eingesammelt. Die Prydwen ist ein grandioses Schiff und wir können uns glücklich schätzen, sie zu haben. Na ja. Na ja, na ja. Der Zweck rechtfertigt die Mittel, wenn es darum geht, das Commonwealth zu befreien. Diese Wissenschaft wird gleich Augen machen. Technologie ist bei der Bruderschaft in guten Händen, glauben Sie mir. Nicht jetzt, Ma'am. Die Wissenschaft wartet nicht. Das Institut gibt Maschinen freien Willen. Laut meiner Programmierung ist das abscheulich. Der Gag trifft mich jedes Mal. Ah, warte mal, wo ist denn sie jetzt? Na, du nicht. Da ist ja irgendwo so eine Handschuhe-Login. Wo ist sie denn? Ich such die Frau. Da ist sie. Hast du Blutproben für mich, Ritter? Ja. Hier bitte. Du schlägst dich gut als Einsatzgelehrter. Vielleicht hast du ja den falschen Beruf. Hier, ein paar Kronkorken für deine Mühen. Nö, nö, den falschen Beruf net unbedingt, weil für das seid's mir als Arbeitsgeber zu schlecht. Und vor allem habt's a Ablaufdatum. A bissel, ich speicher noch einmal. Ich möcht was ausprobieren. Ich schlage vor, das zu unterlassen, sonst verletzen Sie noch jemanden. Ich tu ja sowieso, was ich will. Also von denen her ist mir das ja wurscht. Ey, Ada, wo bist denn jetzt, du kleiner Kauknochen? Na, du net. Du bist aa net die Ada. Für das bist du einfach zu bärtig und zu schier. Ada! Du bist also der neue Ritter, von dem ich gehört habe. Na, alt. Schön, dich bei uns zu haben. Ja, freut mich. Schau. Aufgepasst. Wollen Sie Ihre Last etwas verringern? Na, ich will da was abnehmen, du Geigen. Motto. Jetzt redt mich der gleich wieder an. Na, nicht einmal. Sind ihm die Samples ausgegangen, ha? Im Polizeirevier Cambridge findet man bei Bedarf Obdach und Vorräte. Echt? Madame, du wirst aber lachen, ich habe 30 Siedlungen. Was führt dich heute zu mir? Ich brauche was mit Feuerkraft. Gerade sind ein paar erstklassige Waffen reingekommen. Ja, halt die Pappen und gib her. Nehmen wir mit. Nehmen wir für die Minigun mit. Was ist denn das? Das ist die, die brauch ich net. Hammer. Was hammer da? Nix. Nö. Nö. Das nehmen wir wieder mit. 4510. Fusionskerne nehmen wir mit. Die Gleisbolzen nehmen wir mit. Die 50er nehmen wir mit. Brauchen wir 45er? Weißt du was, wir packen die 45er aa gleich ein. Was wir haben, das haben wir, da brauchen wir uns dann später net die Blöße geben. Weg, weg, weg. Jetzt muss ich nur auf, den möcht ich mir halten. Den möcht ich mir halten. Weg. Die zwei tun wir weg. Dich tun wir weg. Genau. Weg, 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 weg. Lederkombi, bla, bla. Siehst, die Wahrnehmung können wir für unseren Charakter nehmen. So dumm wie sie ist. Na, das ist unsere, das müssen wir uns halten. Ich bin ein Trottel. So. Weg damit. Ah, wurscht. 120, das ist fast ein bissel zu. Aber 10 Millimeter brauch ich net. Hat der Mensch überhaupt irgendwas Nützliches? Weiß ich net. Keine Ahnung. Der hat sicher nix Nützliches. Weißt was? Sei's drum. Haha. Jetzt bist du pleite, wa? So. Die Befreiung des Commonwealth ist eine gewaltige Bürde, aber wir werden es schaffen. Aha. Was es des schafft's, kennst dem lieben Herrn Gott Grüß Gott sagen. Ne? Gut. Wo müssen wir jetzt hin? Wir werden einmal kurz barmherzig wirken, aber ich kann dir versichern, dass das Institut seinen Zorn spüren wird. Ja, er wird meinen auch spüren. Das Institut wird meinen Zorn auch spüren. Wo ist denn Diamant? Nein, über Bunker Hill. Weißt was? Nach der Runde einkaufen, weil ich hab zwischeneini schon alles relativ aufbraucht und aufkauft, werden wir das Ganze beenden und fangen dann in der nächsten Aufnahme mit der Curie an. Dieser Ort scheint recht sicher zu sein. Also, willst du die Tour oder? Nein, du Qualle. Carla. Brauchst du noch was? Der Weg von hier aus ist ziemlich weit. Klar, ich schau's mir an. Ich verkaufe immer gern. Ja, du schon, du. Was hat denn sie alles? Hafenarbeiter-Outfit. Ah, das ist schon Far Harbor. Eins kann ich dir versprechen, ich freu mich jetzt schon, wenn's heißt, wir fahren nach Far Harbor. Blood Pack. Mal her damit. Weißt was? Gib her das alles. Das halten wir uns. Da sind wir auch durch. Ich hoff, ich hab jetzt so viel mit. Hihi. Da haben wir welche daheim. Weg. Weg. Na, wir werden das jetzt anders machen. Wir sammeln das. Das, was wir brauchen, haben wir. Was brauch ich denn? Brennstoff? Was weiß ich. Da wir jetzt dann in der nächsten Aufnahme mit der Curie anfangen, machen wir uns einmal so weit lar wie geht. Genau. Mit die Kohle müssen wir schauen. Dann brauchen wir mal einen Kohleautomaten. Und den Rest sammeln wir wieder einmal. Perfekt. So, du Nuss. Okay, ich glaub, das lassen wir mal so. Ja, Bunker Hill ist ein Drecksloch. Sicherer Ort. dort zu sein, unsere Akkumulatoren aufzuladen. Ja. Ja, Bunker Hill is a Drecksloch mit der Performance. Bingo. Achso, das is Stehlen. Aber das darf ich schon nehmen. Nett. Sehr gut. Wir sind da unten. Kurz. Was jetzt nämlich schief geht. Da is a Legendärer dabei. Okay, wir müssen uns tummeln, bevor die despawnen. Was, Bunker Hill is a Dreck mit der Performance. Das siehst du, oder? Aber also hat der PC komplett aufgeraamt und alles erledigt soweit. Wo is die Brücke? Da is sie. Blablabla. Muss ich mich jetzt eh schon tummeln. Herrlich. Nimm mal mit. Nimm mal mit. Ah. Können wir auch alles mitnehmen. Kronkorken. Wegen denen mach ich so einen Abstand. Aber den nehm ich mit. Genau. Der hat eine geile Farbe. Sehr geil. Jetzt überleg ich nur grad. Bunker Hill, kommt das in mein Story-Durchlauf? Kommt das vor noch einmal? Na, ich glaub net. Ah, die Constitution haben wir auch noch. Oh Gott. Das is ja schon erbärmlich, was wir noch vor uns haben. Na, Kruzifix. Ah, okay. Die Sache mit den Cabbots. Vor dir! So. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Hier! Ansonsten krieg ich gar nix so, weißt? Ah. Na schau. Na schau, was da is, hä? Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Sehr gut. Jetzt reisen wir zurück nach Sanctuary. Ich möchte was ausprobieren. Ich möchte jetzt schon was ausprobieren, zwecks die Cola, was wir dabei haben. Und nötigenfalls, wir haben ja da in Sanctuary auch Kisten und Truhen. Nötigenfalls kenne mer das ja dort dabei lagern. Und zwar, wenn ich mich nicht irre, gleich neben. Genau. Ich hau das jetzt alles einmal da einer. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann? Natürlich, Ada, was glaubst du? Perfekt. Bar, Waffen, Kleidung. Ja? Hi. Suchst du nach einer Waffe? Let's see what you've got. Hier ist mein Angebot. Ich wiederhol mich nur ungern, aber die Synchronstimme ist immens geil. So richtig verraucht und verrucht. Wir haben ja Mods auch noch, gell? Warte mal. Das kannst haben, das Hundehalsband kannst haben. Weg. Die will ma halten. Da will ma a neie Dings aufbauen. Weil drum sind wir so schwer. Ein einfaches Leben ist das nicht. Hallo. Du siehst aus, als könntest du einen Drink vertragen. Zeig mal, was du so hast. Hier ist mein Angebot. Einen Rausch könnt ich vertragen, du. Whisky. Die Bier nehmen wir mit. Ich weiß zwar nicht für was, aber für irgendwas können wir's immer brauchen. Sweet Roll. Na, dann brauchen wir da eigentlich nix mehr. So, was hast du? Muss arbeiten. Keine Zeit zum Reden. Nur zu. Die Kleidung kannst du direkt anziehen. Und du zieh dich bitte nicht aus. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Sag mir, was du haben möchtest. Genau. Zieh du dich bitte nicht aus. Ich nehm die einfach mal mit. Warum? Nur weil sie einfach grad da ist. Lass mich in Ruhe. Lässiges Outfit, also das bist du. Weißt du was, wenn wir zum Dingenskirchen gängen, ja genau, zum Dingenskirchen, oh, dann werden wir schon schmutziger. Sauberes blaues Kleid, das nehm ich auch noch mit. Ja, das ist ein bissel intellektueller. Oh, Wahrnehmung sogar, siehst? Genau das, was wir für unseren Charakter brauchen. Ja. Was können wir denn? Oh, da haben wir einiges. Wachbot-Modell, weg. Nö. Ich glaub, das lassen wir dabei mal. Also, na. Nee. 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 Chat kann so a bissel ans haben. 19.000. Ja, ich glaub, da hab ich's a bissel übertrieben, ha? Kann das sein? Ganz leicht, ganz, ganz leicht. Ha? Ganz minimalistisch leicht. 572, 500. Weißt was? Ihre Taschen sind leer, aber meine sind voll. Haha. Okay, wart amal. Da können wir Psychojet herstellen. Psychojet, das brauchst du einfach. Sehr gut. Wart amal ganz kurz. Jetzt möcht ich was probieren. Armeeuniform. Ach so. Schaut aber net amal so deppert aus. Na, das schaut net amal so deppert aus. Ehrlicher als Landwirtschaft kann Arbeit nicht sein. Da teilen sich wohl zwei dasselbe Hirn. Tiefe Taschen. Ja? Begrüße. Sehr gut. Sehr gut. Warte mal. Scheint wirklich was zu werden. Ich muss mal wieder nach Diamond City. Die größte Stadt, die ich je gesehen habe. Ja. Oder ich darf einfach nimmer keine stundenlang aufnehmen. Also es ist momentan ein bissel kompliziert. Weißt? Naja. Was soll's? Ich reg mich eh net auf. Gut. Wir werden das jetzt so machen. Ich werd jetzt mal Baba sagen. Wir werden uns das nächste Mal irgendwo sehen. Bis dato ist der Charakter so aufgerüstet, wie ich mir'n vorstell. Wir werden uns die Curie holen. Und mit der Curie fangen wir dann an, zuerst einmal die Red Rocket aufbauen. Genau. Da möcht ich a Siedlung draus machen. Wenn wir dort schon alles weggekramt haben, so weit. Aber ich glaub, da ist noch immer alles. Ja. Oh Gott, er schon wieder. Kann mich der net einmal in Ruhe lassen? Ha? Allein wenn ich das Gesicht schon siech, wird mir schlecht. Da müssen wir aber ein bissel was wegramen. Ja. Ein bissel was ist gut gesagt. Aber wohin mit den ganzen Power-Rüstungen? Das ist a gute Geschicht. Weißt was? Wir werden einfach a große Bausession da mal einlegen. und werden uns diesem Thema hier widmen, was wir da aus der Red Rocket machen können. Wie du siehst, es zirkt schon wieder. Zu viel, zu viel. Wintertauglich, was haben wir da? Oh, die kleine Minuteman Power-Rüstung, die ist geil. Die bringt ja Charisma, was ich weiß, ne? Ja, okay, ja, ja. Es ist halt net, was halt. Power-Rüstung wird angemessenen Schutz bieten. Es ist halt net grad die Welt. Egal. In der nächsten Aufnahme dann werden wir mit der Red Rocket anfangen. Selbstdiagnose abgeschlossen. Ich freue mich, melden zu dürfen, dass ich in nächster Zeit nicht auseinanderfallen werde. Ja, sehr gut. In der nächsten Aufnahme mit der Curie, die will ich dann holen. Na, das werden wir gemeinsam machen, weil da gibt's ja wieder ein bisschen einen Dialog dazu. Wir werden die Curie holen und fangen dann einmal da ins Bauen an. Es wird ein bisschen eine längere Aufnahme. Und der Rest, den siehst du dann, wenn wir soweit sind. Da haben wir auch eine Power-Rüstung. Toll, Kenny, du bist der Beste. Ja, weil das zirkt grad wieder wie Arschloch, ehrlich. Das kotzt mich so dermaßen an. Und ich weiß nicht, ich krieg das einfach nicht hin. Egal. Es wird sicher mehr Wochen keine Aufnahme geben von Fallout. Ja, ich kenn mich. Dann spiel ich wieder zig Stunden, beschwer mich drüber, dass nix geht, weil, ja, siehst eh. Und naja, es ist eh immer das Gleiche mit mir eigentlich. Passt. Wir sind schon wieder voll, das kann's doch nicht sein. Na gut, bis zum nächsten Mal und schön brav bleiben. Baba.